runterfällt, wird Gott dich strafen. Oh, mach schon, Elisabeth. So hoch. Warum ist das so hoch? Wenn ich sterbe, sagt, ich denke nur an sie. Er fällt gleich runter. Ich beweise ihr meine Liebe. Oder stirb. Sag mal, was machst du denn hier oben? Versuch nicht, mich aufzuhalten. Ich kriege diese Blume und dann wird sie sehen, wie sehr ich sie liebe. Mutiger Plan, kleiner Mann. Selbst wenn ich auf dem Boden zerschelle wie eine überreife Pflaume. Ich muss nur kurz durchatmen. Hier hoch zu klettern war schwer. Ich muss nur noch die Zähne zusammenreißen. Zusammenreißen, hm? Oder ich könnte sie dir holen. Ich würde nur ungern sehen, wie eine so kühne Flamme erlischt. Ich meine, wenn du darauf bestehst. Aber ich könnte es selbst, wenn ich wollte. Damit das klar ist. Junge, ich lerne. Ich schwinche da, ich mond. Buton wulan spinnen, ich hit behate. Quanon Kim, sie lampe. Habt ihr das gesehen? Gott hat Esselbert einen Engel geschickt. Ist es vorbei? Ist er abgestürzt? Heilige Butterkraft. Dabei habe ich ihm gar nicht meine Liebe gestanden. Diese Fremde hat sie ihm besorgt. Hätte ich gewusst, dass das so leicht ist? Hättest du es selbst getan. Leib und Leben aufs Spiel gesetzt. Doch auch große Männer wissen, eine Kämpferin zu schätzen. Was wirst du mit diesem Schatz anfangen? Das ist für sie. Alles nur für sie, damit sie mich endlich wahrnimmt. Ertuflet, was sagst du zu dem netten Jungen? Danke für die Blume. Sie ist sehr schön. Jetzt sind wir verlobt. Und wenn ich groß bin, werde ich König. Und du wirst meine holde Dame. Was denkst du, Töchterchen? Ist er ein würdiger Verehrer? Er hat viel gewagt, um seine Liebe zu zeigen. Ich werde meinem Mann, dem König, berichten, dass du um die Hand seiner Tochter anhältst. Wenn ihr älter seid, natürlich. Komm, Liebes. Ein Nur aus heiligem Rind! Du hast der Prinzessin wirklich eine Blume überreicht! Und jetzt sind wir verlobt. Ich küsste meine Füße, als ich klein war, und nun bin ich flinker als eine Schwalbe. So well you ball, Vienna. Du bist ziemlich selbstsicher für ein Kind. Wärst du auch, wenn du Zauberbeine hättest? Zauberbeine? Für mich sehen die ziemlich gewöhnlich aus. Der Schein kann trügen. Kennst du Pheidippides, den großen Helden aus alten Zeiten? Der ist den ganzen Weg aus Marathon gerannt, um dem König zu sagen, dass die Schlacht gewonnen war. Und dann fiel er tot um. Tot? Vom Rennen? Es war ziemlich weit. Mädchen sollen nicht kämpfen, so sind die Regeln. Aber wie Pheidippides werde ich die schnellste Botin aller Zeiten. Also, wenn die Nordleute das sächsische Heer besiegen, überbringst du dem König schnell die Neuigkeiten. Diese Kümmerlinge? Wohl kaum. Also gut, willst du jetzt rennen oder nicht? Ich hab jeden anderen auf der Welt schon geschlagen. Wenn das so ist, nichts wie los. Du bist schnell, das muss ich dir lassen. Aber nicht so schnell wie ich.
hat mich so auf Trab gehalten wie du, meine Kleine. Ich hätte nie gedacht, dass ich mal verliere. Aber du rennst wie der Wind. Endlich eine Herausforderung. Freut mich, dass ich eine sein konnte. Magst du spannende Orte? Ich bin durch ganz Westsex gelaufen und kenne ein paar gruselige und heilige Stellen. So etwas zu entdecken ist mein Lebensinhalt. Ich gebe dir mein Tagebuch. Ich nenne es die vielen wundersamen Läufe der rasenden Zauberbeine. Mach's gut! Wir haben schon... Ihr seid Flugern vor Leben! Du scheinst aufgebracht. Wie kommst du darauf? Weil ich mich herablasse, dem Schwindler in den Teich zu pissen? Oder weil ich laut schreie? Hat dieser Mann etwas, das dir gehört? Und noch jemand Gottgesandtes, der mir in die Suppe kackt. Verkrümel dich. Es sei denn, du zauberst dir Elfreds Juwel aus dem Arsch. Wenn das Juwel Elfred gehört, ist es sicher einiges wert. Elfreds Juwel, du dreckiger Schuft! Wir haben schon dafür bezahlt! Du! Was machst du hier drin? Ich bin nicht dein Feind. Noch nicht. Aber der Mann da draußen will dringend Elfreds Juwel. Jesus weint am Kreuze. Verdammt, verpisst euch alle beide. Elfred kriegt das Juwel. Wenn ich kriege, was mir zusteht. Ganz ruhig, sonst spürst du meine Klinge im Bauch. Ja, tut mir leid, mit dir habe ich keinen Streit. Ich will nur, was mir zusteht. Die Herstellung hat doppelt so viel gekostet wie vereinbart. Ich habe eine Frau zu ernähren. Wenn das Juwel Elfred gehört, solltest du es zum vereinbarten Preis aushändigen, wenn dir dein Leben lieb ist. Maria auf dem Esel. Dann nimm das blöde Ding. Meine Haut ist mir teurer. Meine Frau will auch nicht gerne Witwe werden. Ich habe dein Juwel. Nun, ich habe dich nicht um Hilfe gebeten. Aber froh bin ich trotzdem. Elfred hat dieses seltene Ding bestellt. Wie selten? Filigranes Gold mit einem Bergkristall in der Mitte und Zellenschmelz. Eine Miniatur unseres Herrn Jesus Christus und... Und du wirst es einfach behalten, oder? Du kannst es haben. Aber sag deinem König, dass bald alles mir gehört. Sein Schmuck, seine Schätze, seine Stadt, sein Thron. Was? Nein, ich... Bei Gottes strahlenden Zähnen. Hier ist eine Bezahlung für dich und wir vergessen diese Begegnung. Die Kirche seit Tagen nicht verlassen. Der... Was beschäftigt dich? Gott wird zu mir sprechen, das weiß ich. Er wird mir den rechten Weg weisen. Du hast die Kirche... Gottes Licht wird ihm den Weg weisen. Vielleicht kann ich die Pulte erleuchten, um sein Geschwafel zu beenden. Gott gibt mir ein Zeichen. Könnte ich es nur sehen. Sein Licht sehen. Ein Zeichen? O Herr im Himmel, gib ihm ein Zeichen. Führe ihn auf seinen Weg, weit weg von mir. Ja, erleuchte mich, o Herr. Erleuchte mich. Du bist das Licht der Welt. Bedeutend, ich muss seinem Lichte folgen. Du bist das Licht der Welt. Bedeuten diese Strahlen etwas? Klar. Ich muss die Fesseln der Bruderschaft ablegen und mein Leben der Lobpreisung Gottes auf anderem Wege. Meine Erzählung muss von höchster Anmut sein, umfassend, und die großen Taten des erhabenen Elfred verewigen. Danke, Herr. Ich werde ein gesegnetes Manuskript verfassen, das Elfred und seine großen Taten preist. Also habe ich ihn angestiftet, Elfred zu lobpreisen. Diesen aufgeplusterten Sachsen. Ich hoffe, sein Werk bleibt so unbekannt.